Jetzt hat's aber im Schöppali Munki bös im Scheissächerli geguckt. Ja, gell, wenn wir da gerade so schön beieinander sitzen, habe ich gedacht, könnte ich doch ein berndeutsches Geschichtli erzählen. Es ist zwar ein besonders so ganteliges Geschichtli, wo aber noch gar nicht so lange im mittleren Schatten passiert ist. Der Schöppeli-Munki oder Holdere Bäseler sind einmal spät am Abend, wo schon der Schibützel durchs Gochli Moos gefordert hat, übers Batzmetter ein heigische Märpfetli zugelaufen und einander gestiegelt und geschigöckelt, dass man jetzt Gott Berg können meinen, sie seien ein anderer Scheich. Nein, so schlötziger Platzbänkel am Flären und ich verminkle das Bätzi, dass die Ostergeföteler gehörst zu wankeln. Dabei wärst du froh, hättest einen einzigen nusigen Schickeler auf dem Lugipfupf. Und so ist das hin und her gegangen, wie ein Fährengeschäderli an einem Milchgrötzi. Da sagt plötzlich Holder Bäseler zu Schöppali Munki: «Still! Was zibberlet dort neben dem Doppelöl ins Grachtigen auf und ab?» Schöppali Munki hat geschläfzet wie ein Gitzeler und hat's du auch gesehen. Ein Totenmüggerli. Ja, und nicht nur eins, nicht zwei, drei, vier, fünf. Ein ganzes Chanssignon voll sind da das rumgeschleberlet und haben Zängpinkerlet und Globowzgerlet und Geschanghangiziggerli Physionökelet. Als es ihm richtig angeschnäckelt hat. Schöppali Munki und Holdere Bäseler haben einander nur zugemutzt und ganz hingerbickelig wollen abschöberle. Aber kaum haben sie den Anfang eingetrölt, grötze das tote Müggerli: «Hey, dir zwei!» Oh, denen ist sie Knödel gelötet. Wie ein beschüttiges Kreuzimel durch einen Ketschübertrag. Tüpfelig und knüttelig, sie bleiben stehen wie zwei geripsete Mistschwiebeli. Und schon war das tote Müggerli, was Tschiggerlisch, was Figgerlisch bei ihnen zu suchen war. Es hat sie zuerst ein Rüngli kiepelig und geschifferlig angenöttelt und hat sie den Möckligen gefragt: «Könnt ihr uns helfen, das Blindeli der Stotzgrotzen hochzukraken?» Wo der Schöppali Munki das Wort Blindeli gehört hat, hat ihm fast ein Herzgätterli zum Hosengeschenk auspföderle. Aber der Holdere Bäseler hat ihm zugegaspelt: «Du weisst doch, dass man einem toten Müggerli nicht darf Nein sagen.» Und da sind sie halt mitgeschnarpfelt. «So, dir zwei», hat das tote Müggerli gesagt, wo sie zum Blindeli gekommen sind. Und die anderen toten Müggerli sind ganz ruhig da gegalzelt und haben nur noch gescheinig geschwärzelt. Da haben die beiden gewusst, was ein Scheieli geschleichtes zu Glaubigen kostet. Und haben das Blindeli angeraubt, der eine am Schörpf und der andere an den Gängeren-Taupli. Ist das ein Potter, eine florige Strüpfete gsi. Die zwei haben geschwoldert und gehetzbachert, als sie z'nebis mehr gewusst haben, wo sie der Gürchel zwurgelt. Da, zeis Tapf, wo sie schon halber der Stotzgrotzen hochgehaspapert sind, fährt sich das Blindeli an zu zirken und bergelt mit scheichem Stimmli: «Oh, wie bauchet mir der Glotz!» Jetzt hat's aber im Schöppali Munki bös im Scheissächerli geguckt. Er hat das Blindeli klatschen und ist den Stotzgrotz abdotzert, wie wenn ihm der Hurligwag mit dem Flarzisen der Stirbs vermöckelt hat. «Hab durch, Menku!», hat ihm der alte Bäsele noch nachgerätscht. Und dann hat er nichts mehr gewusst. Am anderen Morgen hat eine Stötzgrötzelerei gefunden, käfel und dunkig wie ein Eul. Und es ist mehr als einen Monat gegangen, bis er wieder das Gräppli im Hotschmägeli bleiken. Tote Müggerli und Blindeli hat er keins mehr gesehen. Aber seither war auch der Schöppali Munki verschwunden. Es gibt Leute, die sagen, als sie der am Stotzgrotzen ein tote Müggerli mehr des umschirkelt.